Wer kennt schon den Fluss Olenjok im Nordosten Sibiriens? 2500 Kilometer lang wird er unter anderem von der oberen Tomba gespeist und mündet schließlich ins Nordmeer. Aber dann schien wieder die Sonne und das Baden im Fluss war ein Vergnügen. Am Olenjok lassen uns die Temperaturen und das helle Licht an Griechenland oder Bulgarien denken. Die Kiesbänke glitzern weiß in der Sonne. Der blaue Himmel spiegelt sich im Fluss und wir treiben genussvoll dahin. Ох, какая, поверни, ох, красавица, ох, красавица. Wir würden lieber paddeln, als uns treiben lassen. Aber die entspannten Gesichter der Freunde und der Stolz über die kapitalen Hechte, die geangelt werden, entschädigen für die kurzen Tagesetappen. Wieder zwei Stück. So. Was ist noch dicht? Nein. Ich kann es ja zwei Große. Ja, genau. Ah, ja. Wir fahren von der falschen Seite. So. Wir stellen uns an. The queue, like the name. Ganz zum Schluss. Moment. Hier ist jeder drei Stück. Du hast aber keine Idee. Ich hab zwei Stück. Was sind denn? Hervorragend. Die schmeckt hervorragend. Scheiße, sagt man nicht. Ja. Das kann ich dir verraten. Rüber. Und Deutsch Ketchup. In der meteorologischen Kultur. Ketchup! Gut. Also der Tag war auch schon wieder gerettet. Jetzt warten wir noch, wenn er gut aufgelegt ist, dann kriege ich noch Seipulver. Das ist so gut, Sergio. Das schmeckt wunderbar. Tschüss.
packen uns jeden Sommer. Weit nach Norden und Osten ziehen wir in die Taiga. Linke obere Tombe, hier begann unsere Flussfahrt. Es gab das klare Wasser, alle Glück, Gaumen, Freud. Wir fahren auf den Flüssen der Taiga, sind Teil dieser Weide, unser Herz ist frei. Wir fahren auf den Flüssen der Taiga, sind Teil dieser Weide, unser Herz ist frei. Die Weite des Landes beeindruckt und die Stille ist Balsam für uns. Begeistern uns immer aufs Neue. 23 Stunden Sonnenschein zaubern aus dem Permafrostboden viele Farben und Formen. Wilder Thymian und Schnittlauch bereichern unsere Mahlzeiten. Insgesamt eine gelungene Tour für Angelfreunde. Für Paddler vielleicht zu wenige Herausforderungen, aber ein unglaublich schöner sibirischer Sommer. Опа. Вкусно. Обычно. Приятного аппетита. Красавец. Вот красавец. Ах, молодец.
еще в мае ревела, пурпурным потоком, а теперь течет тихим маленек ручейком. Это мелкая роса, эти камни.